Das hier ist Slingshot Racing, ein kleines, hübsches, nettes, kurzweiliges Rennspiel mit einem besonderen Gameplay-Kniff. Ihr werft nämlich den Anker an diese Stationen, die an der Strecke positioniert sind, aus und schwingt euch dann in bester Spider-Man-Manier um die Ecken und Kurven und versucht die möglichst gut zu nehmen. Hat eine super simple Steuerung, ein Finger ist benötigt, aber das bedeutet nicht, dass es leicht ist oder leicht wäre. Ihr müsst immer auf der Hut sein, sonst rast euer Schneemobil in die nächste Kurve und ihr seid abgehängt. Vier Spieler gleichzeitig, Steampunk-Look, Game Center-Anbindung, tolles, kurzweiliges, hübsches Rennspiel, ungewöhnliche Art.